Beim Schenken war es so, es trank der Küfer, bis er niedersank. Am hohlen Fasse schlief er ein. Die Männlein sorgten um den Wein und schwefelten fein alle Fässer ein und rollten und hoben mit Winden und Kloben und schwenkten und senkten und gossen und panschten und mängten und manschten und eht der Küfer noch erwacht, war schon der Wein geschönt und fein gemacht.